Und dann sin mer jetzt bei 130. Respekt. Ja, pass auf, do oben gibt's e Kisten, die ich net mag. Und do hinten hammer Jäger und Sammler. Autobahn. Bin ich dran. Jetzt fliegen mer wieder. Eine Runde mit dem Moskito. Ja, das siehst schon, da kann man schnell die Übersicht verlieren. Bei dem Drunter und Drüber. Oh, was sagt er dann? Ein Bossfight? Net, oder? Der kommt jetzt später. Oh, da wird gleich mal reingehaut. In die Dornen. Also, jetzt die Frage, ob die wieder rausgeht. Ich bin so heikel. Ja gut, war's schon. Ja gut, Endstation. So, was sagt er dann? Ja, alle kriegen mer net. 132. Und der nächste Level. Augen zu und durch. Jetzt, Mann, geht's wieder ans Abkacken. Pass auf. Ja, wer ist doch? Moment, da was versteckt. Hier, da. Also, bleibt es da? Moment, hab ich schon gesehen. Pass auf, was möcht er dann? Und da drüben haben wir noch eine Münze. Moment, oder noch eine? Scheiße. Wo da rundum? Moment, mein Leben, die brauch ich. Moment, bleibst du da? Was haben wir da unten? Nix. Oh Gott. Da, Münzen hinten. Scheiße, wie komm ich da hinten? Ja, ja, hinten bin ich, gell? Ja gut. War ja halb so tragisch, oder? Okay. Der ist red. Moment, da gibt's ja Münzen. Mag ich auch noch haben. Oh, aber so nicht. Scheiße. Das mein ich, kann wieder ein bissel heikel werden. Vorsicht, jetzt komm ich. Geschwind. Ja, du musst schnell sein, gell? Sonst mein ich, hat die. Was? Hab ich getroffen? Also, hier was. Scheiße. Der gemeine Hund, der. Moment, ich möcht um. Peters, die Münzen hammer. Lass sie doch. Ich hab mich doch noch zerbröselt. Ja. Ach, da hinten. Oh. Da geht aber richtig Hall zu. Ja, gut. So, jetzt sin mer bei 331. Weiß ich net, geht da was? Auf 350 uffie. 341. Scheiße, kann knapp werden. 349, ja, dürft wohl sei. Wobei, geht noch was. Nix mehr, oder? Scheiße. Ganz knapp an der Medaille vorbei.